Fahrtschein. So, ich gehe. Sie tut. Jensen, Gas nach! Danny, oder? Jawohl, Feuer! Gas, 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 Gas! Guck mal, Andi, was soll für Feuer? Wolle, halt mal! Wolle, ich hab mal beim Zugfahren einfach gleich. Da ist Zug! Super! Warte mal, wenn ich sie ein bisschen Hey, das ist gerade kaputt. Das ist stabil. Ja, hi! Ja, Andi, der Bär! Burger! Also, dann gebt ihr mal Kommando. So, Bist du bereit, oder? Wolle! Auf 3! 1, 2, 3! Jawohl, gut!